YouTube mit New Year's Day auf francebleuelsass.fr. Es ist 9:30. France Bleu Elsass. Die Sonne scheint und wir profitieren von der Energie von auf photovoltaik.info gehen, Pierre Midesch. Ja, momentan reden viele Leute von grüner Energie. Das soll nicht heißen, dass unser Strom eine grüne Farbe hat, aber dass es sauber muss werden, dass es weniger Waldverschmutzung gibt. Ein schlechtes Beispiel ist von Amerika in den letzten Wochen, Monaten, Jahren gekommen und von Indien auch. Die benutzen wieder Kohle für Strom zu machen. Und wo China ist schon nicht bei den letzten hier dabei. Wie können wir den Strom anders herholen? Das ist eine der wichtigsten Fragen aller Gelder. Zunächst bei uns daheim auf dem Dach, das heisst mit der Energie von der Sonne. Es gibt noch nicht so viel in Deutschland, das in unserem Land. Dort haben sie viel Vorsprung. Du kennst den Artikel, was sie auf dem Site photovoltaik.info serven. Wollen Sie hier so Solarplatten verkaufen? Nein, sie verkaufen nichts eigentlich. Es ist ein Site für euch zu informieren, so wie die meisten von der .info. Informationen, ihr habt es verstanden. Es ist ein Verein, HESPUL, wie du hinten dran steckt, finanziell von der ADEME unterstützt, die Agence de l'Environnement et de la Maîtrise de l'Énergie. Wir sind ja, momentan kann jeder so eine Panne auf dem Dach draufsetzen. Und ÖDF zwingen, das inzukaufen. Ja, es ist ja Energie und wenn es ein bisschen im Überfluss hat, du kannst es auch inkaufen und wieder leiten. Du waren wie man sagt, eine Entreprise locale de Distribution. Natürlich können wir es auch nur für euch behalten. Ja, das dürfen wir auch, für weniger Strom zu benutzen und für weniger Euro zu bezahlen im Jahr. Zuerst müssen wir uns benachrichtigen, wie das läuft, auf dem Site photovoltaik.info zum Beispiel. Und lernen wir auch etwas über ein Material, wie man pusht? Ah ja, und das geht so schnell mit den Techniken, da müssen wir alle mitkommen. Und kein altes Material, wie schon 4 oder 5 Jahre alt ist, nehmen. Dann manche Firmen verkaufen das. So altes Material, da müssen wir auch Achtung gehen, also bleiben am Laufen. Da werden wir nur über das aktuelle Apps lesen auf dem Site, die verschiedenen Techniken für die Sonnenstrahlen in Gleichstrom umzuwandeln. Die verschiedenen Normen, ja, das ist auch wichtig, die Wechselrechte, die politischen Regeln, die Hilfe vom Staat, auch wichtig für unser Mensch. Die Differenzen, die Unterschiede, wenn ich es auf dem Dach habe oder auf dem Boden ansetze, ja, gibt es einen Unterschied oder gar nicht. Ein paar Meter, das kann manchmal etwas machen. Aber mit dieser Strecke bis an die Sonne, das macht gar nichts mehr aus. Und euch Hilfe, falls ihr euch selber so, jetzt ist die Zeit da, wir wollen saubere Energie benutzen. Ihr werdet alles an dieser Adresse photovoltaik.info lesen können. Und für das brauchst du nach Strom von francebleuelsass.fr anrufen. France Bleu Elsass. Und natürlich die Sonnenstrahlen sind da, Pierre. Wir bleiben miteinander auf francebleuelsass.fr, da wie wir das alles normal hören können. Und die ganze Seite Internet, wie man mit dir entdecken, jeden Tag, finden wir auch jede Zeit. Ja, natürlich, mit der Applikation France Bleu, Tag und Nacht. Und wenn wir nicht schlafen können, sind wir auch noch da. Aber wunderbar. Nach der Arbeit. Das können wir auch machen. Und an dem Wochenende zum Beispiel, wenn ihr von Photovoltaik noch ein bisschen etwas wissen wollt. Unsere Ratschläge von unserem Experten und auch von Pierre werden ihr finden auf unserem Site. In ein paar Minuten kommt Daniel Krevner-Werner. Wie jeden Tag. Ist elektrisch. Ja, sie gibt Gas. Aber sie produziert keins. Und wir auch nicht. Auf France Bleu Elsass kein Strom, kein Gas. Ihr könnt uns anrufen, wie ihr wollt. Gell? Da gibt es nichts. Nur mit guten Geschenken. Und mit der Daniel, massiv richtig, wie gesagt, das Wort von Mami Hebdo, das Verb sogar lesen. Wir lesen miteinander, aber zuerst genießen wir Musik mit der Andrea Berg. Seelenbeben. Tausendmal ist nichts davon geblieben.
vergeht. Denn du bist wie ein Seelenbeben, wie ein Komet in meinem Leben. Wir sind unzertrennlich, verrückt und lebendig, ein Zauber, der nie mehr vergeht. Denn du bist wie ein Seelenbeben, ich hab den Traum nie aufgegeben. Wir lassen uns treiben und so soll es bleiben, solange die Erde sich dreht. Denn du bist wie France ein Bleu Sauce. Seelenbeben. France Bleu. Je veux des problèmes, je veux que tes galères deviennent les miennes. Je veux que tu me balances au visage tes orages, tes peines, pour des nuits diluviennes. Je veux qu'on s'apprenne, je veux partager tes joies, tes migraines. Ton corps me donne le vertige et tes mains me mènent où rien ne nous gêne. Je pourrais me tatouer notre histoire sur le bras, me mettre dans de beaux draps si t'es avec moi. C'est toi dans ce monde de fou, je le sais, c'est tout. Et je voudrais que ça dure longtemps, user ma peau sur la tienne. Un jour j'oublierai tout jusqu'à mon nom, je saurai simplement que t'es là, que t'es belle, que t'es mienne. Je voudrais que ça dure 100 ans, que jamais la raison n'atteigne cet aveu, cette envie de rêver tous les deux quand même, jusqu'à ce qu'un jour nos deux yeux s'éteignent. T'es mon sourire et ma carte chance. Je veux qu'on déconne, qu'on décolle, qu'on délire, qu'on danse jusqu'au dernier silence. J'irai dans la rue si t'as besoin d'un toit. Je pourrais vivre nu pour que t'aies un peu moins froid. C'est toi dans ce monde de fou, je le sais, c'est tout. Et je voudrais que ça dure longtemps, user ma peau sur la tienne. Un jour j'oublierai tout jusqu'à mon nom, je saurai simplement que t'es là, que t'es belle, que t'es mienne. Je voudrais que ça dure 100 ans, que jamais la raison n'atteigne cet aveu, cette envie de rêver tous les deux quand même, jusqu'à ce qu'un jour nos deux yeux s'éteignent. Et je voudrais que ça dure longtemps, user ma peau sur la tienne. Un jour j'oublierai tout jusqu'à mon nom, je saurai simplement que t'es là, que t'es belle, que t'es mienne. Je voudrais que ça dure 100 ans, que jamais la raison n'atteigne cet aveu, cette envie de rêver tous les deux quand même, jusqu'à ce qu'un jour nos deux yeux s'éteignent. Longtemps mit dem Amir sind wir jetzt 3 Minuten lang gesehen auf francebleuelsass.fr mit der Nächkeit, wie recht gesungen hat. Voilà, es heißt Longtemps und es ist der Sänger, wie nach gerne auf francebleuelsass.fr. Du wieso jede da andere Nächkeiten gibt mit der ganzen Sänger. Eine Nächkeit da jede Freitag, das ist das Wort von Ami Hebdo. Mit der ist Daniel Krevner-Werner, du machst zufällig Ami Hebdo lesen.
Heute haben wir das Verb lesen, der Flandre Lexikal von Mamie Hebdo. Und diesmal mit dem Präfix vor, dann erst das Verb vorlesen. Vorlesen, eine Vorlesung zum Beispiel, ist ein Cours magistral. Und das Verb vorlesen, dann finden wir es ist interessant, mit Text von der Marie Hart, wo sie zeigt, wie die besten Aufsätze von den Schülern der anderen als Beispiel vorgelesen worden sind. Und das ist aus ihrem Buch, aus ihrer Erinnerung aus den 60er Jahren. Sie zeigt, dass die Kinder damals Deutsch und Französisch geschrieben haben. Aber auch, dass nicht alle regelmäßig in die Schule gegangen sind. Und das können wir alles nachlesen und nachhören auf francebleuelsass.fr. Für den Rattrapage ist Daniel Grevener-Werner dann mit auch noch einmal bei uns an unserem Stammtisch France Bleu Elsass mit dem Ami Hebdo, so wie jeden Freddy und jeden Tag eine elsassische Musik, eine Stunde lang, vom 2 bis am 3, gleich bei